Hallo und herzlich willkommen hier bei Epic. Heute für euch die 75 Tactical Bluse Spezialkräfte. Heute mal eine Spezialkräfte-Bluse. Warum Spezialkräfte? Natürlich hier eine Modellbezeichnung, aber der Ursprung dieser Art von Blusen liegt ein bisschen bei den Spezialkräften, den Special Forces, gerade bei den amerikanischen, die diesen Schnitt, diesen sogenannten Raid Cut modern gemacht haben. Dass Blusen und Feldjacken modifiziert wurden, ist nichts Neues. Das sehen wir schon bei einigen Fallschirmjägern der Amerikaner im Zweiten Weltkrieg, dann durch MACV-SOC und andere Special Forces Einheiten im Vietnamkrieg, die die unteren Taschen der Bluse schon auf die Oberarme gesetzt haben, um eben einfacher an gewisses Material zu kommen. Und dann natürlich die ganz große Phase im Global War on Terror nach 2001, wo gerade durch Aufnahmen von Spezialkräften im Einsatz diese Art von Blusen berühmt geworden sind. Wie zum Beispiel hier zu sehen das Modell in Woodland, was genau diese Eigenschaften hat, dass die unteren Taschen hochgesetzt wurden, gewisse Teile durch Klett ersetzt wurden, wie die Knöpfe, und eben noch einige Bereiche mit zusätzlichem Klett ausstaffiert wurden, um zum Beispiel die Truppkennzeichnung oder IR-Patches anzubringen, eben für die Arbeit mit Drohnen, Hubschrauber etc. Bei der Bundeswehr hat es ziemlich lange gedauert, bis diese Art Blusen in den Dienst gekommen sind. Dann auch erst primär nur für Spezialkräfte, spezialisierte Kräfte. Und so lange gab es die einfache Feldbluse, wie sie hinten zu sehen ist. Die hier hinten ist die Tropenversion für die Wüste. Aber auch da gibt es einige Features, die wir hier in dieser Bluse wiederfinden. Im Endeffekt quasi dies beides zusammen, hier bei 75 Tactical so gelandet. Da möchte ich mal auf einige Features drauf eingehen. Hier oben die Dienstgradschlaufen kennen wir auch von der normalen Bluse. Das ist nichts Neues. Die Fronttaschen im Vergleich zur normalen Feldbluse deutlich größer gewählt. Hier Klettverschluss oben, um von oben einfach in die Tasche greifen zu können. Und aber auch nochmal wie im Napoleon-Stil mit der Aufziehlasche von der Seite. Das bietet den Vorteil, dass je nachdem, was ich über der Bluse trage, zum Beispiel ein Koppelsystem, wo dann die Klappe verdeckt wird, ich noch die Möglichkeit habe, über die Seite in die Tasche greifen zu können. Hier oben drüber haben wir die Möglichkeit, Namensklett anzubringen. Hier links und rechts die Option. Ist aber nicht unbedingt für jeden nutzbar, je nachdem, was wir tragen. Sobald wir hier natürlich wieder verdeckt tragen durch eine Schutzweste, haben wir auch die Möglichkeit, auf die Armtasche zu wechseln und hier das Namensschild anzubringen. Im mittleren Bereich befindet sich eine kleine Tasche, die modular ist. Hier muss ich dazu sagen, dass diese Bluse vom Design her schon einen Tag älter ist, aber definitiv nicht outdated. Nur diese kleine Tasche hier in der Mitte ist die sogenannte Handytasche. Ich musste eine gewisse Zeit suchen, um noch ein Modell zu finden, was da reinpasst. Heutzutage mit den Smartphones ist das nichts mehr, aber hier mit so einem alten Modell wäre es noch möglich gewesen. Wie schon gesagt, die Tasche ist modular, mit einem Knopf gesichert und zusätzlich mit Klett. Wenn wir die Tasche nicht nutzen, haben wir hier natürlich auch wieder die Möglichkeit, die Dienstgrade auf Klettbasis hier vorne anzubringen oder eben diese auch auf den Seitentaschen zu tragen. Hier ist die Tasche identisch zu dieser Seite. Dann wandern wir einmal auf die Arme. Auch hier oben Oberarmtaschen mit Reißverschluss. Im Inneren der Tasche befindet sich noch eine innenliegende Tasche, auch mit einer Aufziehschlaufe und mit Klett gesichert, die ich öffnen kann. Die ist relativ schmal, bietet aber Platz für kleine Taschenkarten, IDs oder sonst irgendwas, die man nicht verlieren möchte, wenn man irgendetwas im Stress hier oben aus der Tasche rausholt. Oberhalb des Kletts haben wir noch eine kleine Öffnung. Durch diese Öffnung kann ein Kabel geführt werden, wenn man es braucht, wenn man hier in irgendeiner Tasche ein Funkgerät mitführt. Dieses haben wir ebenfalls auch auf der anderen Seite. Hier ist die Deutschlandflagge mit Klett aufgebracht, genau wie auf der anderen Seite. Die sind auch bei der Bluse enthalten. Und der einzige Unterschied zur anderen Seite ist schon, wie angesprochen,
die Möglichkeit, dass wir ein extra Feld haben für das Namensklett. Am Ellbogen ist die ganze Bluse noch einmal mit doppeltem Stoff verstärkt. Das haben wir auch auf beiden Seiten. Und am Armabschluss befindet sich, wie bei den deutschen Feldblusen üblich, ein Klettstreifen, um das Ganze zu schließen und zu öffnen. Auf dem Rücken haben wir die Belüftungsklappe, die ist hinterlegt mit Netzmaterial, so kommt kein Tier rein und die Wärme des Körpers und der Schweiß kann abgegeben werden. Zum anderen haben wir noch unterm Arm die ähnliche Funktion, das kennen wir auch von der Tropenbluse, hier nochmal gesichert mit einem Reißverschluss und auch dahinter verbirgt sich Netzmaterial für eine bessere Belüftung. So kann ich mich selbst entscheiden, wenn ich zum Beispiel diese Bluse im Winter trage, wo es ein bisschen kühler ist und ich nicht so viel Zug haben möchte, dass ich das Ganze wieder schließe oder eben im Sommer bei Bedarf öffne. Die Bluse ist hergestellt nach den technischen Lieferbedingungen der Bundeswehr, also der Stoff 65% Baumwolle, 35% Polyester und die ganzen Verschlüsse, Reißverschlüsse etc. finden wir auch bei den anderen Bundeswehrartikeln wieder. Ein Vorteil, den wir noch bei dieser Bluse haben, ist, dass Knöpfe nicht vorhanden sind. Auch die Mitte hier wird geschlossen durch Klett, was das Tragen unter einer Schutzweste angenehmer macht und durch Einwirkung von Geschossen auf die Platte eben keine Metall-, Kunststoffteile etc. mehr in den Körper gedrückt werden können. Die Feldbluse ist verfügbar in den Größen S, M, L und XL sowie für die großen Jungs 2XL. Die hier gezeigte Feldbluse ist in der Größe L. Ich bin 1,83 groß, wiege gerade 97 Kilo. Mir passt sie ganz gut. Für jemanden, der sie gerne in die Hose stecken möchte beim Tragen, der sollte dann vielleicht nochmal auf die Version in XL gehen. Für wen ist diese Bluse interessant? Grundsätzlich erstmal für jeden, der infanteristisch tätig ist, gerade bei der Bundeswehr und vielleicht auch ein bisschen weg möchte vom reinen Combat-Shirt. Die Jahreszeit wird auch wieder ein bisschen kühler. Ich möchte vielleicht mal was drunter ziehen. Da bietet so eine Bluse immer deutlich mehr Möglichkeiten. Auch das einfache An- und Ausziehen. Zum anderen für Leute, die eben gerade mit Schutzwesten etc. arbeiten und ein bisschen mehr Material auf die Arme legen müssen. Ansonsten aber natürlich auch für jeden, der dieses gute Stück im Sommer tragen möchte, über dem normalen T-Shirt, aufgrund der guten Ventilationsmöglichkeiten. Die hier gezeigte Bluse von 75 Tactical, das Modell Spezialkräfte, bekommt ihr bei Recon Company. Der Link ist unten eingeblendet. Habt ihr schon diese Bluse getestet oder habt ihr eine Alternative im Einsatz? Dann schreibt es doch gerne in die Kommentare und teilt uns eure Erfahrung mit. Würde uns brennend interessieren. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da, abonniert den Kanal und aktiviert die Glocke und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao.